Moin! Schickes Ding! Danke, aber dein Preis auch zurück. Ja, für lange Touren besser. Das ist richtig. Ist doch bequemer. Ja, kannst du so nach Italien mit durchfahren, kein Problem. Hast sogar ja USB-Anschluss. Alles, Tempomat, Du hast Tanga mit. alles. Ja klar, Glücksbringer, der muss sein. Ja, viel Spaß. Danke, gleichfalls. Danke. Heute geht auch noch ein 2 Meter